Wer bist denn du? Ich bin die Heidi. Aua! Aua! Ich bin frisch. Ich kann schon. Ja. Ich hab Blumen für dich gefüllt. Du brauchst nicht glauben, dass du dich mit deiner Blume bei mir reinschmeißen kannst. Wir gehen selbst hinab und schauen noch, ob die Brecht bleibt, oder? Ich dachte, ich könnte vielleicht hier bleiben bei dir. Aber dann denkst du einen Unsinn. Du gehst zurück, wo du herbekommen bist. Ich bleib hier hinaus. Schlaf heil die Bande, die Vögel fliegenden Wolken. Jetzt hör aber endlich aus. Schrecklicher alter Mann mit deinen bösen Haaren und deinem Herz aus Stein. Du gehst zurück in die Löse. Der ganze Mann mit den Schreck der Wallenberg. Wir kommen, wenn Heidi! Mit unserem schönen Transform. Peter und Großvater, die Knauze aus. Ich bin ein reißen Meier. Wenn du nochmal mal sass. Ich bin dumm, der Untermeier. Und bitte verscheint sie mir, wenn ich nicht мечten sein kann. Wir fahren weit um die Welt, und ich will feiern, feiern, feiern. Ja, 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 ja.